Kapitel 15. Damals sangen Mose und die Israeliten ein Lied zur Ehre Jahwes. Jahwe will ich singen, denn hoch ist er und unerreicht. Pferd und Reiter warf er ins Meer. Jahwe ist meine Stärke und mein Lied, denn er ist mein Retter geworden. Er ist mein Gott, ihn will ich preisen. Er war schon der Gott meines Vaters, er, den ich lobe. Jahwe ist ein Kämpfer, Jahwe ist sein Name. Pharaos Wagen und seine ganze Macht, die warf er ins Meer. Die Elite seiner Wagenkämpfer ist im Schilfmeer versunken. Die Fluten haben sie bedeckt. Sie fuhren in die Tiefe wie ein Stein. Jahwe, deine Rechte ist mit Kraft geschmückt, deine Hand zerschmettert den Feind. In deiner unerreichten Größe wirfst du deine Gegner zu Boden. Du schickst deinen glühenden Zorn. Er frisst sie wie Feuer das Stroh. Du schnaubtest vor Zorn. Da türmten sich die Wasser, da standen die Wogen als Wall. Die Fluten erstarrten mitten im Meer. Es prahlte der Feind, ich will sie jagen, ich hole sie ein, verteile die Beute, stille die Gier. Ich zücke mein Schwert und lösche sie aus. Doch als dein Atem blies, verschlang sie das Meer, sie versanken wie Blei in den mächtigen Wogen. Wer von allen Göttern ist dir gleich, Jahwe? Wer ist so herrlich und heilig wie du? Der Furcht erregt und Lobgesänge weckt, der Wunderbares tut. Du strecktest die Hand aus, und schon verschlang sie die Erde. Du lenkst mit Liebe das gerettete Volk, führst es in Kraft zu deiner heiligen Wohnung. Als die Völker das hörten, erzitterten sie, ein Schütteln packte die Philister. Da erschraken die Anführer Edoms, die mächtigen Moabs begannen zu zittern. Kanaans Bewohner verloren den Mut, Furcht und Schrecken packte sie. Vor deinem mächtigen Arm wurden sie starr wie Stein. Bis dein Volk hindurchzog, Jahwe, bis hindurchzog das Volk, das dir gehört. Du bringst sie hin, du pflanzt sie ein, auf dem Berg, der dir gehört, am Ort, wo du wohnst, Jahwe, beim Heiligtum, das du errichtet hast. Jahwe ist König für immer und ewig. Die Pferde und Streitwagen des Pharao waren also mit den Reitern ins Meer gezogen. Und Jahwe hatte das Wasser über sie zurückfluten lassen. Die Israeliten aber waren auf dem Trockenen mitten durchs Meer gegangen. Dann nahm die Prophetin Mirjam, Aarons Schwester, ihr Tamburin zur Hand. Alle Frauen schlossen sich ihr an, sie schlugen ihre Handpauken und zogen im Reigentanz hinter ihr her. Mirjam sang ihnen zu: Singt Jahwe, denn hoch ist er und unerreicht, Pferd und Reiter warf er ins Meer. Mose ließ Israel vom Schilfmeer aufbrechen. Sie zogen los und kamen in die Wüste Schur. 3 Tage waren sie in der Wüste unterwegs und fanden kein Wasser. Dann kamen sie nach Mara. Dort gab es Wasser, aber man konnte es nicht trinken, weil es bitter war. Deshalb hatte der Ort auch den Namen Mara, Bitterwasser. Da stellte sich das Volk gegen Mose und murrte: Was sollen wir nun trinken? Mose schrie zu Jahwe. Und Jahwe zeigte ihm ein Stück Holz. Das warf Mose ins Wasser. Da wurde es zu Süßwasser. Dort legte Gott Vorschriften und Rechte für das Volk fest und stellte es auf die Probe. Er sagte: Wenn du auf Jahwe, deinen Gott, hörst und tust, was ihm gefällt, wenn du seinen Geboten folgst und dich an seine Vorschriften hältst, dann werde ich dir keine von den Krankheiten schicken, die ich den Ägyptern auferlegt habe,
denn ich bin Jahwe, dein Arzt. Dann kamen sie nach Elim. Dort am Wasser schlugen sie ihr Lager auf. In Elim gab es nämlich 12 Quellen und 70 Palmen.